Willkommen zu einer neuen Folge von History to Go. Fast unbemerkt in den westlichen Medien wurde 2019 nicht einmal 50 Kilometer von der serbischen Hauptstadt Belgrad entfernt eine der größten und modern ausgestatteten Drogenplantagen Europas entdeckt. Die Ermittler der serbischen Antiterror-Spezialeinheit gemeinsam mit Agenten der Antidrogenabteilung der serbischen Kriminalpolizei beschlagnahmten in den entdeckten unterirdischen Bunkern 1,6 Tonnen Cannabis mit dem höchsten THC-Wert. Die Plantage verfügte über die modernste Ausstattung zum Anbau, Herstellung, Trocknung von Cannabis sowie Labors zur Qualitätskontrolle. Und während oben sogar der Innenminister bei der ersten Ernte mithalf und die Farm als Musterunternehmen lobte und einer der berühmtesten serbischen Schauspieler im Fernsehen Werbung für dessen Produkte machte, blühte unter der Erde das illegale Geschäft mit dem Gras. Unter der Deckung höchster Regierungskreise und der Unterstützung der Mitarbeiter der serbischen Polizei, des Geheimdienstes und Militärs wurde jahrelang im lateinamerikanischen Stil Cannabis höchster Qualität auf dem europäischen Markt exportiert. Aber dank der Arbeit unbestechlicher Agenten der Antidrogeneinheit der serbischen Polizei wurde der Ring gesprengt und die kriminelle Organisation zerstört. Laut des serbischen Staatsanwaltes gegen organisierte Kriminalität Drețun und nach Verhör von über 120 Zeugen lautet die 400 Seiten starke Anklageschrift so: Der Hauptangeklagte ist der in Deutschland geborene 40-jährige Kuluvija, der Chef des landwirtschaftlichen Unternehmens Jovanjica, der in Italien und Deutschland wegen Betruges und unerlaubtem Waffenbesitzes vorbestraft ist. Seine rechte Hand war der auch in Deutschland geborene Mreča, dessen Aufgabe war die Produktion und die Angestellten zu überwachen. Seit dem Tag der Razzia ist er spurlos verschwunden. Der dritte in der Organisation war der Diplomingenieur Živojinović. Als Agronom war er für die Qualitätskontrolle zuständig und für die Optimierung des THC-Wertes der Pflanzen. Für die Überwachung der unterirdischen Räume und die Feuchtigkeit war Branislav M. verantwortlich. Der ehemalige Straßenverkäufer Milošević und jetzige nominelle Besitzer des Grundstückes der Farm Jovanjica lagerte die Ware in seinem gleichnamigen Restaurant und war auch für den Versand zuständig. Die zahlreichen meist vorbestraften Mitarbeiter hatten ihren speziell zuständigen Arbeitsbereich und dürften andere Bereiche der Farm nicht betreten. Vor allem die unterirdischen Bunker und Lagerräume dürften nur Mitarbeiter mit einer Sondergenehmigung betreten. Diese unterirdischen Bunker erstreckten sich über 12 Hektar mit Räumen für den Anbau von Cannabis unter künstlichen Halogenlampen, Räumen zur Trocknung und Verpackung sowie Labors zur Qualitätskontrolle und anderen Lagerräumen. Unter optimalen künstlichen Bedingungen wuchs hier Cannabis höchster Güte, wurde dann genetisch manipuliert, um den THC-Gehalt zu steigern, dann vakuumverpackt und zur Firma Superior versandt. Diese Firma übernahm den Export der Produkte ins Ausland, da die Farm Jovanjica wegen früherer Verstöße keine Lizenz zur Ausfuhr von Hanfprodukten bekommen hatte. Allerdings behauptete der Chef der Firma Superior, er habe nur legalen Nutzhanf exportiert. Die ganze Aktion fing mit der Verhaftung des Hauptangeklagten Kuluvija an. Die Agenten der Kriminalpolizei hielten seinen rasenden Audi mit Regierungskennzeichen auf der Autobahn Richtung Belgrad an und wollten ihn legitimieren. Dabei holte Kuluvija statt seinen Personalausweis einen amtlichen Polizeiausweis raus, der ihn als Mitarbeiter der Polizei auswies. Aber die Beamten der Kriminalpolizei ließen sich nicht lumpen, da sie den Angeklagten und dessen Organisation schon fast ein Jahr lang überwachten und nahmen ihn fest. Dabei übergab ihnen Kuluvija selbstbewusst sein Handy samt Passwort in der Überzeugung, die Polizei könne seine auf dem Handy speziell für seine Organisation entwickelte Applikation zur Kommunikation nicht entschlüsseln. Der Angeklagte Kuluvija ließ sich nämlich von einem Belgrader IT-Spezialisten die Applikation Razgovor entwickeln, die nur engste Mitarbeiter zur Kommunikation benutzten und das über einen speziell auf dem Farmgelände installierten Server lief. Aber die Abteilung für Cyberkriminalität der serbischen Polizei knackte die Codes und konnte alle Gespräche der kriminellen Organisation entschlüsseln. Die dabei entdeckten Gespräche zeigten, dass die Bande über Ermittlungen der Polizei genau informiert waren sowie Mitarbeiter bei Militär, dem Geheimdienst und Behörden hatten.
Die Agenten sagten des Weiteren aus, dass Koluvija bei seiner Verhaftung verlangte, den Bruder des serbischen Präsidenten Vučić anzurufen und dass sie in ihrem Leben noch nie so eine riesige Drogenfarm gesehen hätten. Bei der ersten großen Razzia am 16. November 2019 fanden die Ermittler nur 1,6 Kilogramm im Restaurant des Besitzers und weitere 40 Kilogramm auf der Farm, aber dank der Aussagen der Angeklagten und dem guten Riecher der Agenten der serbischen Antidrogeneinheit kamen die Ermittler 2 Tage später noch einmal und führten am 18. November eine zweite Razzia durch. Dabei fanden sie endlich in einem versteckten unterirdischen geheimen Bunker 1,6 Tonnen Cannabis höchster Qualität. Die Agenten fanden auch ein grünes Notizbuch voll mit Mengenangaben, Lieferterminen und merkwürdigen Namen wie Red Dragon, Toxic, Gorilla oder Silver Skink. Das waren nämlich die Namen für die einzelnen gezüchteten Sorten des Cannabis, die auf dem europäischen Markt Spitzenpreise erzielen, wegen der guten Qualität und des hohen THC-Gehaltes. Das Beste aber ist, dass Koluvija einen Ruf als smarter und guter Geschäftsmann genoss und sogar in der serbischen Wirtschaftsdelegation mit Präsident Vučić ins Ausland zu Geschäftstreffen mit ausländischen Investoren reiste. In den besagten beschlagnahmten Unterlagen bei der Razzia entdeckte die Polizei außer dem besagten grünen Buch noch Unterlagen, die belegen, dass der Hauptangeklagte Koluvija in engem Kontakt mit Geheimdienstmitarbeitern stand und die Ermittler sogar einen Regierungsausweis fanden, die ihn als engen Mitarbeiter des serbischen Militärgeheimdienstes ausweisen. Obwohl dieses Dokument von einem hohen Brigadegeneral der serbischen Armee unterschrieben wurde, behauptet das Verteidigungsministerium, es handle sich um eine Fälschung. Damit das Geschäft ungestört lief, wurde das ganze Firmengelände extra von der privaten Sicherheitsfirma Ronin Security gesichert, dessen Chef im Bürgerkrieg 1999 zusammen mit einem Verwandten des Angeklagten Koluvija in einer Spezialeinheit diente und auch mit Koluvija persönlich eng befreundet war. Die Mitarbeiter der Sicherheitsfirma hatten modernste Ausrüstung, Schusswaffen, Nachtsichtgeräte und sogar ein Spezialgewehr zum Abschuss von Flugdrohnen. Die Sicherheitsfirma installierte auch um das ganze Gelände Störsender für Handys. Daher ist nicht verwunderlich, dass die Bauern aus der Umgebung in Stara Pazova nichts mitbekamen, da die ganze Farm nur mit einem Spezialausweis betreten werden konnte. Noch kurioser ist aber, dass am Tag der Razzia ein Mitarbeiter des Innenministeriums auf das Firmengelände kam und die ermittelnden Agenten bat, dass diese Aktion nicht in den Medien erscheint. Auf Anfrage des hauptverantwortlichen Kriminalbeamten, in was für einer Beziehung der Beamte zum Angeklagten Koluvija stehe, antwortete dieser, er hätte ein spezielles Geschäftsverhältnis. Und er war nicht der einzige aus Polizei und Regierung, die Koluvija und seine Organisation angehörten. Mehrere Mitarbeiter des serbischen Geheimdienstes, Militärs und ranghohe Beamte des Innenministeriums wurden verhaftet unter dem Verdacht, den Sicherheitsring der Organisation um Koluvija gebildet zu haben. Außer den 2 verhafteten Mitarbeitern des serbischen Geheimdienstes wurde auch der Chef des Antikorruptionsteams der Belgrader Polizei verhaftet unter dem Verdacht, wichtige Informationen den Ermittlungen der Polizei an Koluvija und seine Organisation weitergegeben zu haben. Die entschlüsselten Chatverläufe zeigen nämlich, wie gut informiert und vorsichtig sie waren. In einem aufgezeichneten Gespräch schreibt Koluvija seinem Partner Matija, dass er Informationen habe, dass die Spuren eines kürzlich in Belgrad verhafteten Dealers zu der Farm Jovanjica führe und gab ihm die Anweisung, dass alle Mitarbeiter bei der Ernte und Verpackung außer wie bisher Schutzanzüge, Masken und Handschuhe zu tragen haben. Sich auch den ganzen Körper rasieren müssen, um keine Haare oder DNA-Spuren zu hinterlassen. Außerdem ist der Agent des militärischen Geheimdienstes seit dem Tag der Razzia spurlos verschwunden. Er wird mit internationalem Haftbefehl von Interpol gesucht und wurde zuletzt in den USA am Washingtoner Bahnhof gesichtet. Mit den Hintergründen und dem Netzwerk um Koluvijas kriminelle Organisation, ohne dessen Deckung und Unterstützung niemals jahrelang ungestört in der Nähe der Hauptstadt Belgrad tonnenweise Marihuana der besten Qualität produziert und exportiert werden konnte, will sich der serbische Staatsanwalt für organisierte Kriminalität Recun in einer separaten Anklageschrift befassen. Diese wird sich gegen den Sicherheitsring richten, den weitere ranghohe Polizeibeamte, Geheimdienstler der BIA und des Verteidigungsministeriums sowie Politikern gebildet haben.
Man darf gespannt sein, wie weit sich Staatsanwalt Drezun vorantraut, da nicht nur der jetzige Verteidigungsminister Vulin, der Chef des Antikorruptionsteams Sikimic und anderen Politiker aus der Regierung Kontakt zum Angeklagten Kuluvia und dessen Organisation hatten, sondern auch einige Spuren zum engsten Umfeld des Bruders von Präsident Vučić führen. Also wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich über ein Abo freuen. Bis zum nächsten Mal und lasst mich in den Kommentaren wissen, wenn ihr mehr solcher Themen sehen wollt. Aber das und mehr in der nächsten Folge von History to Go True Crime.